Hallo YouTube, hier ist 3000 Exodia mit. YGO 2. Und für mein 20 Abonnenten Special haben YGO 2 und ich uns ein Gladiator Assault Display geholt, das wir jetzt einfach mal öffnen werden. Das ist nicht mehr original verpackt, weil beim ersten Versuch hat da was nicht hingehauen. Was ist das denn hier? Ja, so wollte ich die Booster eigentlich nicht aufmachen, aber egal. Die Comments lese ich jetzt nicht unbedingt vor. Ja, nowhere. Nur Wolken, Höhen, Wolke. Ja, dann. Also ich habe einmal energieabsorbierender Motiv, das ist eine Secret Rare. Nee, eine Ultimate Rare. Nee, doch, das ist doch ein Secret, oder? Nein, das ist eine Ultimate. Ja, stimmt. Na klar. Also wenn ich jetzt nur noch so einen Scheiß ziehe wie Rares. Was habe ich hier denn? Oh, eine Superware, Gladiatoren Alexander. Ja, das ist ja schon mal nice. Vielleicht geht es nicht mehr. Nein, geht's wieder nicht. Ich habe eine Super Rare, böse Held Infernal Gainer, dennoch. So, dann bin ich wieder dran. Ah, jetzt kommt schon einmal die Schere. Oh ja, lecker mir. So, Nowhere, Hope, Express Void, So, einmal eine Super Rare, böse Held Melik's Ash. So, und dann noch die hier. so, dann bin ich wieder dran. So, also von mir aus kann jetzt mal eine Ghost Rare kommen oder so. Ja, nee, Ultra Rare, böse Lightning Golem. Ja, ist ja schon mal nicht allzu schlecht. Ja, bei mir sind die Gladiatoren-Ungeheuer nicht zum Trade, aber sonst tausche ich eigentlich fast alles. Ich habe eine Secret Rare, Gladiator Ungeheuer Octavio. Und das sind die anderen. Genau, also bei unserem nächsten Display-Opening nehme ich die rechte Seite, ne? Oh, das Booster geht nicht auf, das ist schon mal ein gutes Zeichen. Ja, nur Nowhere. Außerirdischer Telepath. Aber sonst, naja. Natürlich, er kriegt einen Octavius und Sequel und dabei braucht man auch gar keine Gladiators, was unverschämt ist.
eine Rare, Wolken Säurewolke und die anderen. So. Kommen. Ja, eine Wolkensäurewolke, auch ein Rare. Ja, geht doch. Wo ist das ganz geblieben? Eine Super Rare, Versuchstiger. Nee, das ist eine Ultra Rare. Die anderen hier. Gut, dann bin ich wieder dran. Schere. Das ist schon mal ein gutes Zeichen, wenn die nicht aufgeht. Das glaube ich aber jetzt. Ja, genau. So. Oh, wieder nur eine Rare. Verdeckte Goblin-Mission. Klingt für mich eher noch eine Zauberkarte. Tja. Die armen Booster. Ja, so kann ich auch nicht tun, wenn sie nicht wären. Einmal Gladiator Ungeheuer Spartacus, eine Rare. Und die anderen hier, falls ihr noch sehen wollt. Da regt sich jemand auf, weil der falsche die ganzen Gladiatoren. Aber wie? So, ich bin wieder. Die Booster sind doppelt verklebt für euch. Mhm. Eine Sonderanfertigung. So. Immer schön auf die Felder hier. Ja, Gladiatoren Gladiators in Where? Ja, meine zweite. Tja, Ich lege sie am besten in die Mitte. sehr zufrieden. Oh, jetzt will ich die Schere. Einmal eine Super Rare, Wolken Schäfchenwolke. Die anderen. Genau. Das ist auch mal sortiert. Eine Where und zwar Apteus. Ne, Atempause des Gladiatorenungeheuers. Also, Deutsch kann ich auch nicht mehr. Vielleicht zieht einer von uns ja noch die Ghost Rare Karte. Wer weiß. Aber ich habe jetzt erstmal noch einen hiervon in Super Rare. Von dem energieabsorbenden Monolith. Und dann dort. Dann mache ich wieder eins. Ja, also
lecker. Also, das ist mein erstes Display und ist schon ziemlich scheiße. Oh, no way, ey. Leck mich. Also ich finde es ganz lustig. Ja, du. Ja, ich habe nur noch 2 Booster. Janis, oh. So. Ein Gladiator Gladiators in der. Mach ich mal das da. Vielleicht bringt er jetzt ja was. Mhm. Also die Reihenfolge ist bestimmt jetzt schon nicht mehr. Ja, endlich. Ultra, ein Super Tiger, ein Versuchstiger. Super Tiger. Nice baby. Und jetzt kommt die Ghost Rare. Dann kriegst du eine Backpfeife. Nein. Das möchte ich zu gern sehen. Aber ich glaube, die Ghost Red kriegen wir nicht mehr. Nee, glaub nicht. Weil das letzte Booster nicht geöffnet ist, weiß man es ja nicht. Doch, das weiß man. Eine Super Rare? Nee, eine Rare. Volkchen